Das hat doch aa net einfach drüber gleiten. Wart emal. Wie kann die Stütze gehen ab? Marty, ich komme. Wie der Batman in seinen schlimmsten Tagen. Ein Highway. Hast du da einen Highway gesehen? Mann, in Afrika. Also Trampelpfade gibt's doch gar nicht. Oh Gott, genau hier von Dosen. Bumm, ich leb noch ein bissel. Alter, eine knappe Kiste. Genauso muss er machen. Du, sag mal, Marty. Kann es sein, dass du Probleme hast? Und das ist der Highway? Nicht der Ernst? Ich glaub, in Afrika sieht das ein bissel anders. Also Marty war da. Fast. Wo ist er? Ach so, ja, da ist er schon. Lob ich mir. Wenn ich mir zur Abwechslung mal die Finger nicht dreckig machen muss. Das heißt, jetzt haben wir wieder eine Mission, oder? In Port Selao. Marty, bist du noch da, oder wie? Habt ihr Spritzen für mich? Einen Schluck brauch ich nicht. Ja gut, keine Spritzen. Zurück nach Port Selao. Kann ein bissel dauern. Gut, Jimmy Domi. Post Office. Okay, fix. Was war das? Jetzt haben die da einen Touristen wie mich einfach erschossen. Der darf dann irgendwann mehr auf die Karten schauen. Welche Sau war das? Freund der Nacht, wo bist denn? Natürlich keiner, oder? Wie immer halt. So der Heilige Geist der Savanne. Siehst du dort den Feind? Komm, wie schaut denn aus? Wenn er dort drin sitzt, dann brennt er. Oder er springt. Bei Tobi, Vollgas. Ja, die Worte. Hat er das gesehen? Welcher Depp ist denn das? Der sitzt irgendwo. Siehst du den? Ich seh nix. Hallöchen. Jetzt bricht die Dramatik aus. Denk, du hast nix, gell? Keine Sau da, schön. Wenn ich da rumspring, kriegt mich keiner. Das ist jetzt oder wie? Dann ma da speichern, das ist gut. Sehen wir gleich. Welche Sau war das? Keine Sau. Und dann und da. Na gut. Ich geh ein Stück zu Fuß, gell? Waren die oder wie? Post Office. Ich glaub, ich muss mehr in die Richtung. Meines Wissens nach befindet sich das Post Office in der Nähe von Port Selao. Port Selao, ich komm jetzt. Mit Vollgas. Weiter drum, oh Gott. Mächtig großer Fehler. Post Office, oh Gott. Soll ich da durchfahren? Ranger-Station. Ich befürchte, da komm ich nicht durch. Der blinzelt da rum schön. Ja, die Blinzler. Wir schleichen ein bissel durch die windige Steppe. Ladies, war nix. Die Bombe zünden mer. Wenn er mag. Feuer! Es kommt auf uns zu! Shit, Rückzug, wir gehen drumrum! Scheiße. War schun mal nix. Also, heit stehn mer fleißig, gell? Oder noch Mitzeit. Des Problem is, durchbreddle is nix. Weil wenn ich do fahr, dann knallt er mich ab. Vielleicht drumherum schleiche. Rohe Gewalt is net immer die Lösung, tät ich sagen. Post Office, oh Gott, wohin des? Da im Westen. Scheiße, gut Stückle schon noch. Ein gutes Stück nach Port Selao. Das is meine Aufnahme. Läuft die schon noch? Im Fall der Fälle schon, oder? Hätt ich gesagt. Wer is des da? Verlaufen, oder wie? Wo is er? Na gut. Wahrscheinlich ein Spaziergänger, hätt ich gesagt. Oder net? Also mit der Worte. Jetzt rennt er durchs Gebüsch. Jetzt hat mich dieser Depp aufgelauert. Darf net wahr sei. Der hat einfach drumherum schleiche, is auch net drin. Was tun mer dann? Das hat wie Rabauken. Mit roher Gewalt. Die wollen nicht anders. Mit der Depp da. Steht dort keiner. So, brennen tut so gut. Wo sind die Feinde? Ihr Schlingel. Da liegt er rum. Das hier sieht wirklich schlimm aus. Also wenn se treffen. Dann treffen se. Nu schleich ich mich. Zeit für eine Dosis. Und speichern. Hey, hey, komm hier, geht um. Komm rüber hier. Bumm, das waren die letzten Kugeln. Aber der Rottenmann hat mehr. Das ist ein Tank. Was machst du da? Hey, komm her. Ladies, das waren die letzten Spritzen. Ich bin noch e bissel blank, gell? Doch nicht mehr. War das eine gute Idee? Ek het bystand nodig. Ek het hom hier. Glaub ich nicht. Der fixt die Kugel nimmer. Kugel im Bein. Haust du damit? Scheiße, Mann. Ich glaub, das wird nicht mehr, Doc. Er rührt sich nicht. Deckung! Moment, der von hinten. Feuer, da e bissel Feuer. Können hier nichts tun. Freund der Nacht. Kommt der ums Eck, oder wie? Wo hast du ihn zuletzt gesehen? Oh, das sind so viele Gegner da drin. Eine Plage, du. Wer? Hat der Kugeln? Einig, oder? Du arme Sau. Du Heiliger. Also das Post Office hat in sich. Der rettende Fluss. Bitte, oh, gut. Mir geht die Munition aus. Wie schaut's denn aus? Haus ins Tor. Hey, wer haut hier? Die Knusperhexe? Nicht, oder?